sozusagen die Pufferwoche. Das heißt, jetzt wird richtig hardcore alles gespielt, was quasi in der regulären Spielzeit quasi nicht stattfinden konnte. Was denkst du? Map Nummer 1. Macht ihr das? Aus der Sicht von Arrow, ich bin guter Dinge. Ich weiß, dass auch 6 GPA hier eigentlich sehr, sehr gut ist. Aber also es muss ein Sieg her aus der Sicht von Arrow. Ich bin natürlich da schon so ein bisschen biased. Ich sag, die erste Map holen, holt auf jeden Fall Arrow. Und wir gehen rein in Runde Nummer 1. Wenn wir uns tatsächlich eher langsam angehen und jetzt kommt der Execute. Doppel-Molotov, jetzt wissen wir, wo die Molotovs hingehören. An so Obst und an den Newbox. Und One-Line, ja, der ist ganz schön mutig hier auf den ersten. Findet aber erstmal nichts und das sieht so aus, als würde Arrow hier sich erstmal die Side erkämpfen und vielleicht sogar die Runde holen. Ein Klick wäre so wichtig und er hat hier die Chance gehabt, aber der Schuss geht daneben und hier auch natürlich ein Kreuzfeuer. Alles stark gemacht von Arrow und dann kommt es rum. Doxor down, Jinzo down, aber der Fuse geht nicht durch und damit ist es die erste Runde für Arrow. Das lief alles nach Plan. Man hat auch noch einen Spieler auf der A-Side dann verloren bei Arrow. Aber da haben sie die Swag 7 am Start und die hat hier sogar noch mehr. Also ganz schön. Und mit Jinzos Position eigentlich auch ein richtig gutes Bait-Setup. Mal sehen, ob er den Kontakt jetzt hier gleich haben wird. Geht hier langsam nach vorne und dann ist es schön ins Crosshair-Placement reingegangen. Umgezogen. Schön den nächsten auch noch rausgegabelt. Und damit ist es KingQ, der letzte verbleibende Spieler hier für Arrow. Die Conversion war und sie ist doch so wichtig. Sie würde sonst den 1-4er Loser-Bonus geben und er macht es hier schon mal stark. Den ersten Kill raus für das Crosshair-Placement, aber dann auch den zweiten. Doxor, Bombe am Mann, 2 gegen 1 Situation, 30 Sekunden. Askan, jetzt wichtig hier mit der Scout. Und der wird abgesmoked und der Schuss geht knapp daneben. Die Möglichkeit für den Plan. $600 schon mal dann für jeden im Team sicher. Aber der 1-4er Loser-Bonus, der wartet noch. Er muss noch kämpfen, um das zu verhindern. Das nächste Duell und es sitzt nicht. Und dann kommt Askan durch die Smoke. Ja, gerade beide Teams können sich hier ganz sicher auch in die Playoffs verspielen. Ja, auf jeden Fall. Währenddessen sehen wir hier die CTs, 6 GPA. Die spielen hier unfassbar aggressiv gegen Banane, aber die Util wird ausgetauscht. Arrow hält gut gegen und findet sogar Pinkrush. One-Lion. Nach dem Pinkrush-Notstart. Fogg direkt einen hinterhergelegt. Zweiter gab es tot und Offline meldet sich auch zu Wort. Doxos wieder mit seiner XM aktiv und jetzt wird es hier sehr, sehr wild auf der Map. Alles konzentriert sich auf A. Askan ist vorne, er sieht die Waffenspitze. Eine Frage der Zeit, aber er schießt daneben. Da ist schon richtig Power drin. Doxos geht man nicht mit einer, mit einer schönen Pumpgun unterwegs, sondern Online und Fogg bemühen sich, Fogg dreht nochmal um, okay? Und dann ist es halt nur Leon, der sich da bemüht und Spider-Gun wartet nicht auf den nächsten. Und das war Askan, der wollte gute Info holen. Die Info ist aber ausgeblieben. Verliert nur den A-Spot. Felix zieht hier schnell rum gegen One-Lion. Ja, der kommt nochmal gut weg. Ja, der A-Spot, der sollte jetzt gegeben sein und im 5 gegen 3, sag ich, Caster Jinx, da ist nichts mehr zu machen für 6 GPA. Ja, die Smoke ist ein bisschen schwierig, aber die wird trotzdem gut abgeaimt. KingQ zeigt da mal wieder, was er so drauf hat mit der Rifle und somit diesmal Doxos, auch diesmal hier nicht am Start. Schöner Swing, also so diese klassische Smoke, die man aktuell so ein bisschen auf diese Meta sehen kann, die landet hier, genau. Damit kann auch Spider-Gun jetzt vielleicht close nochmal rumswingen und genau das tut er auch. One-Lion auch gefunden. 2 B-Spieler down und was wir jetzt oft gesehen haben, und auch jetzt wieder. Spielen es hier sehr entspannt. Und wenn sie A kommen, dann ist die Runde halt verloren und wir versuchen zu saven. Aber hier kommt es jetzt auf Askan drauf an. Was kann der anrichten? AWP-Schuss Nummer 1. Fast Collateral. Kommt sogar nochmal weg. Dann ist da wieder eine XM unterwegs. Komplettes Desaster. Und das ist dann Spider-Gun, der gegen Jinzo fällt. Der Stack hier könnte aufgehen. Und KingQ nimmt nochmal einen raus. Ganz, ganz nah an Arrow dran, wenn die diese Runde hier sehr, sehr gut runterspielen. Und gerade mit den 2 Spielern in Pit auf A fehlt ihnen ja komplett die lange Info. Und jetzt ist natürlich die Frage dann irgendwann mal, wie rotierst du auch? Und jetzt in der Banane gibt es gleich das Duell. Aber da ist Spider-Gun gefallen. Aska mit der AWP da schneller unterwegs. Und das hätte da auch positiv ausgehen können natürlich für Arrow. Am besten hat man überall ein bisschen Info. Jetzt ist Doxos mit der XM. Dieses Mal ist er nicht aktiv. Die Rotation ist schon sehr, sehr schnell da auf A. Es ist Jinzo, der jetzt vielleicht nochmal einnehmen muss. Den X-Men. Das ist erfolgreich gegen Fogg und auch KingQ durch die Smoke. Und es ist der A-Spot. Arrow hat den A-Spot entdeckt. One-Line.
gerade wenn sie da beide von lang kommen, ein wichtiges Duell jetzt hier natürlich auf die Side. Den Headshot-Angle, aber dann auch mit Petrux zusammen, beide auf der Side und Askan will eigentlich nur die Waffe in die nächste Runde dann saven. Schafft das Ganze aber nicht. Zum Lebensmotto gemacht, muss ich sagen. Der hat es schon wieder nicht. Es funktioniert. Jetzt kann hier knapp vorbeigeschossen an Pinky. Flash. Shinzo mit gute Backup macht 2 und den dritten vielleicht auch noch. Telix ist auch weg. Da ist aber Doxos gekommen. 4 gegen 2 und ob das jetzt übel aus. Overlord auch tot. Es ist nur noch King-Q. Der hat hier schon 4 gegen 1 vorher gar nicht so schlecht performt. Dieses Mal ist es aber wieder eine Schrotflinte von Doxos. Duelwies, die können richtig Ärger sorgen, ne? Wenn gerade auch so ein Weitergang hier steht, aber der kassiert instant. Boah. Holy Genau, shit. Aber ist Petrux auf der Side. Ersten gemacht, jetzt müsste er irgendwie noch wegkommen, ein bisschen Zeit rausholen, wird aber direkt geswingt und dadurch auch rausgenommen. Aber eine Dualis hat man noch. Ja, also wenn die boah, okay, ja, ich bin leise, Telix, machst Brett hier gegen Doxas. Man kämpft hier jetzt zusammen über Coffins. Ja, zusammen mit einer Flash. Molotov, der ist sehr, sehr ungünstig gelegen, natürlich aus Sicht von Arrow. Da wartet man jetzt geduldig ab. Offline versucht sogar noch mal über CT. Über von 2 Seiten kommt man jetzt dann doch. Es wird ein bisschen wild, aber alle stehen hier rechtssicher bei 6GPA. Telix findet noch einen, aber hier zu kommen, gerade mit dieser 4:10 Führung hier gerade für 6GPA ist das natürlich ein sehr guter Punkt, aber Spider-Gum kann hier gut mit Utility umgehen und schafft es hier schon direkt den ersten Spieler rauszunehmen in der Banane. Entspannte Langsmoke. Da kommt auch die Flash, man geht rum und es sind 2 auf A. Das sind King-Q und Telix und die müssen jetzt kämpfen. Ordentlich, man hat ein bisschen gesammelt. Ja, es bleibt doch erstmal langsam. Man scheidet sich wieder um. Ja, gerade Petrux wird ja höchstwahrscheinlich dann mit Spider-Gum den ersten Kontakt haben. Und er ist auch Low HP da in der ersten Kiste. Flashbangs kommt nochmal rein, die nächste auch nochmal hinterher. Smoke liegt und somit geht's raus. Und Petrux auch mit Low HP, immer noch gut hier für Kills. Aber One Lion findet hier den Trade erstmal auf der Side. Oh. Petrux hat man aber den zweiten auf dem Schirm, aktuell noch nicht. Doch! Boah. Askan zieht rum, macht den Kill klar. Boah, 6GPA, die machen sie ordentlich. Alles wird geklärt, alles nochmal gut gehalten und One und Askan zusammen. Ne, also, Ja, das stimmt. ich würde sagen, Content Creator könnte man im Großen so sagen. Und noch Counter Travel. ja, genau. Und dass quasi er natürlich hier gerne alles für Arrow sehen will. Daher bin ich eher so ein bisschen jetzt gerade eingesetzt hier für 6GPA. Also Askan Du vor. bist quasi der Konter von mir. Wir müssen das ja ausgleichen, sonst ist das ja auch ein bisschen unfair oder sowas. Aber Das stimmt. der gute Eugen hier, natürlich auch zu hören an meiner Seite am heutigen Tag, der ist da natürlich so ein bisschen parteiisch, würde ich sagen. Aber nur like. Ja, währenddessen geht hier tatsächlich die Runde auch relativ den Abwurf da. Das wird schon gegen Doxos gesetzt. Boah, aber auch noch mit dem ersten. Mit dem zweiten und der ist dann doch nicht drin. Hier heute tatsächlich so neutrales doch noch geht. Ich muss sagen, vielleicht bringt es auch Glück. Ich werde gleich mal ein bisschen am Aero-Logo vielleicht trommeln, dann kriegen wir das vielleicht damit auch gelöst. Weil dann darfst du ja noch ein Game verlieren und Co. Das Und so stimmt. sehen wir die erste Runde sehr, sehr schnell in Richtung B. Da steht man aber zu dritt und da ist die Duale diesmal wieder am Start. Und Gottes Willen, Askan One Lion, Doxos und diesmal ist er ohne Pumpkanone unterwegs. Schafft hier schon mal den Anfang und Spider-Gum mit dem ersten, aber das wird eine harte Angelegenheit. Telix, sie machen einen guten Job hier und die Smoke, die rettet so ein bisschen sein Leben sogar. Spider-Gum jetzt gegen 2. 2 hat er sich schon rausgenommen. Vogt, ja, der will's auch wissen. Spider-Gum macht den Dritt und jetzt vielleicht sogar noch online. Er weiß eventuell sogar, dass er lang ist. Hat es auf jeden Fall auf dem Schirm. Oh, die Bombe, die liegt sie nicht. Lang geplantet. Man weiß zum anderen aber auch, wo Leon steht. Rein. Hat der Pete raus und Spider-Gum mit dem Shot. Und yes, natürlich hier zu einem psychologisch sehr günstigen Zeitpunkt holt sich der Spider-Gum mit 4 Kills und einem unfassbaren Klatsch, der direkt die erste Runde für Arrow. Das sah sehr gekonnt aus, muss man sagen. Also, Der hat auch diesen schönen Off-Angle davor. Ne? Also, normalerweise stehst du ja eher rechts oder links vom Donut.
So, aber er stand genau davor, das heißt gerade nicht diesen Bereich, den man eigentlich gerne pre-aimt und hier, wir reden gerade über ihn, belohnt er sich ein weiteres Mal. Schön im Kappi geblieben, schön hier das Duell gesucht, er ist ein Kill rausgenommen und somit startet auch Runde Nummer 4 schon mal positiv. Fock ist da, das hat man nicht auf dem Schirm. Ich glaube, er hat ihn gesehen, bevor die Flash kam, ja, und dann ist es der erste Kill. TLX hat da Schwierigkeiten und dann kommt es drauf an, Reflex zu setzen, KingQ in der gleichen Position. Und somit ist es eine Überzahl, ein 4 gegen 3. Und die Zeit, die tickt hier natürlich runter und man will rüber. Aber auch Spider-Gam ist sehr aggressiv. Und Fock fällt auf der A-Side. Ja, Ovlon findet nur einen, wird schnell getradet. A-Side ist eigentlich weg. Er hat heute auch schon bewiesen, dass er eigentlich was auf dem Kasten hat. Doxos, der ist schon mal gut getaggt. 2 Spieler sind low und dann ist die Nate. Allgemein sehr viel Pressure hier gerade gegen Petrux, aber man geht über die Mitte hinweg, also wieder so ein Mitte-Crunch und Fock findet das Duell diesmal da nicht durch die Smoke. Petrux diesmal mit der Eröffnung, aber One Lion, der findet TLX und jetzt kommt es auf Petrux drauf an, der Temperament nicht. Wichtig wird natürlich sein, wann kommt die Bombe, das Bombenduell wird noch interessant, Petrux wird ihn vielleicht finden, aber nein, der wurde abgeaimt und dadurch ist es nur noch Spider-Gam im 1 gegen 2. Mit richtig Potenzial hier die Runde zu holen. Askan vielleicht dann doch einen oder anderen Konter findet, um auch den Raum wieder zu holen, den man hier irgendwo verliert. Lion wird spät rausgeschickt. KingQ-Trade. TLX auch nochmal mit einem hinterher. Jetzt kommst du aufs Fock gegen Petrux und diesmal klappt es besser. Diesmal ist man da zur Stelle. Und Jinso, der ist jetzt durch. Mal sehen, wann man sich umdreht bei TLX. Genau, richtig, aber da ist der jetzt schon drin. Und somit ist Jinso auch gerefragt worden. Askan alleine im 1 gegen 3. 25 Sekunden. Spider-Man kommt es drauf an. Der Winkel wird aber gecheckt. Mal sehen, wie er das Ganze schimmert. Ja, was für Skill, aber dann ist Petrux da. Petrux auch in Richtung Cave, ein sehr, sehr smarten Spieler. Und mal sehen, wie das Ganze jetzt hier ausgeht, weil es geht wieder in Richtung B. Spider-Gam wartet auf die Flash. Schön rumgezogen dann. Und er macht einfach 2. Kommt nochmal weg. Der Molotov genau dann weg. 7 ab hinterm Stehen. TS bei Arrow, du hast absolut recht. Askan hat aber schon bewiesen, dass er gut franken kann. Der zweite fast hinterher. Fox, super stabil hier in Case. Der ist eingesperrt. Aber der ist auch low. Also es sieht nicht gut aus für Fock. Ovlon hat ihn auch. Diesen Mitte-Take auch mit der Molotov und der Nate-Kombi, falls sie das taken. Jetzt geht man durch die Smoke durch. KingQ kriegt aber nur ein. TLX versucht, auch wieder getradet. Und Petrux, schwieriges Duell für ihn. Findet aber dann am Ende den Kill. Somit eine Überzahl. Petrux wird aber auch getradet. 2 gegen 2 Situation. Und da ist doch die Bombe auch in der Mitte. Spider-Gam. Das Duell wird jetzt wichtig. In der Mitte. Spider-Gam kriegt ihn. Sehr, sehr schön. 7:5. Man belohnt sich am Ende. Doch entspannt. Ich dachte, jetzt kann ich schon den Rush hier ancallen. Es wird doch eher so ein Content-mäßiger Go und Execute. Wenn dann noch eine Smoke fliegt, die kommt ganz tief. Und Arrow ist da ganz gemütlich auf die Side gelaufen. Ja, es sah schon wirklich mit dieser einen Smoke genau aus, dass man auf diese Situation vorbereitet war. Und das ist dann am Ende sehr, sehr gut getradet hier. Spider-Gam belohnt sich. Nicht mit den Dritten. Dann ist Jinso da. 1 gegen 2 Situation. Hat aber kein Kit und dann hat er auch kein Leben mehr. Auf jeden Fall. Währenddessen jetzt durch online und KingQ von Mitte. Fock mit dem Bang gegen Petrux. Da gerecht, weil Petrux vorher aktiv da war. Alter, Ovlon. Oje. Da wird der nächste genommen. Da pieken sie alle rein. Und da ist der nächste tot. Das ist nur noch Doxos mit der XM. Arrow bleibt wieder einfach nur ruhig. Was Spider-Gam ist durch. Timing. Spider-Gam ist durch. Ja. Ich hab das ja nicht auf dem Schirm. Der Spider-Gam natürlich ja. Der sucht diesen A-Spieler, aber es bleibt doch relativ. Es bleibt doch nicht so spannend, wie ich vorgestellt hatte. TLX hat da. Das hat jetzt aber Fock tatsächlich den ersten Molotov. Wenn TLX passiert. Die Nate, die ist jetzt super. TLX hat es richtig gut auf dem Schirm. Askan aber mit Fock zusammen erfolgreicher. Spider-Gam. Steht der MP gegen B. Askan mit dem Backup, holt sich den Frag und dann ist es Ovlon. Der kommt nicht ganz zum Schuss.
die scheint hier ein bisschen zu entgleiten und wenn sie nicht schon entglitten ist, das sieht man natürlich jetzt den Arm, das sieht man jetzt auch Killview, Frog bleibt sehr, sehr gut. Da steht der Donut, der wollte das checken und Jinso ist eher unentdeckt. Und da ist jetzt mit Fogg das Ganze eigentlich ganz interessant. Den ersten Kill gemacht, er hat nochmal tief rumgezogen und der Reflex sitzt nicht. TLX kommt nochmal weg und es kommt auf die B-Side drauf an. Und da ist Doxos, aber der ist ohne XM unterwegs. Kann der auch Helmbomben verteilen ohne XM? Ich bin mir sehr, sehr, sehr sicher, er kann es wahrscheinlich. Oh, und der traut sich ja auch gegen Pictross. Der ist der Frag. Spider-Gun mit der Antwort, es ist Fogg, der jetzt hier die B-Side in Spider-Gun-Manier verfolgen wird. Mit X, der Slower, gutes Timing. Fogg dreht sich gerade weg. Nicht sichtbar für die CTs in dieser Corner. Oh. Eher auf Side. Das ist natürlich sehr unglücklich. Askan mit der AWP erfolgreich. Teil X, das ist wieder. Der ist so unfassbar low, gerade mit so einem guten Timing in die Teleschen gewesen. Und dieses Mal bleibt er doch nicht. Askan, der Schuss, der geht leider nicht ganz in den Kopf. Die Brust. Es ist Shinzo, aber. Shinzo, der 6 GPA. Hier eventuell mit der 9. Runde beschert hat, mit 2 schnellen Frags. Guckst dir an, Aska nochmal vorne, Ellbogen wird auch gleich nochmal gebacksteppt, das ist auch ein ganz wichtiges Duell da. Das ist nur eine Frage der Zeit, dann ist da gleich One Lion von hinten am Start. Der könnte noch wichtig werden, jetzt geht's aber auf B. Aber da steht man zu dritt, das könnte eine ganz wichtige Ausgangssituation sein. Die XM wieder, aber was macht Shinzo da? Der hat mit dem vorher gespielt. Matchroom drin. Währenddessen soll jetzt Arrow aber dann doch mal die Schritte nach vorne wagen. Es ist Pictross mit dem Entry und dem zweiten gleich hinterher. Askan kann einmal trainen und sogar der Lurkers gefunden. Deswegen echt auf eine ganz machbare Situation. AWP auf lang, One-Line über Short. Der Frag wäre so wichtig. Er ist da. Und er setzt den zweiten noch hinterher. Askan und One-Line. Die kämpfen hier gegen Telix und Telix. Arrow lässt sich hier gerade ordentlich kochen. Und das ist nicht gut für Arrow, weil, ich meine, es geht um den Abstieg. Und wenn man das Spiel hier jetzt natürlich verlieren würde und aus der Hand gleiten lässt, dann sieht es nicht gut aus. Und Askan direkt mit dem ersten hier. Das ist ja der Matchpoint. Das könnte potenziell die letzte Runde sein. Nicht nur in dieser Map, sondern im ganzen Match. Es ist Shinzo mit dem zweiten 3 gegen 5. Das sieht gar nicht gut aus hier für Arrow. Askan hat sich jetzt auch wirklich die XM geschnappt. Nee, es ist tatsächlich, es hat tatsächlich unser Hardlag. Es ist Doxos wieder, also keine Angst. Wir bleiben tatsächlich beim guten alten Doxos. Währenddessen geht hier tatsächlich die Map ein bisschen flöten. Pictross und Ovlon. Die zwei stehen VB, die haben die Bombe dabei. Ganz tief steht Shinzo. Keine Chance. 13:11.